Servus. Was willst du wissen? Wie groß ist ein Pilz? Ja, das ist eine gute Frage, wie sich herausstellt, und gar nicht so einfach zu beantworten. Also erstens einmal, das, was du auf deiner Pizza drauf hast, das ist nicht der Pilz, das ist bloß ein Fruchtkörper von einem Pilz. Das heißt, damit kann man nicht messen, eigentlich wie groß der Pilz ist, weil der zugehörige Pilz, das ist das Myzel oder die Gesamtheit von der Hyphe, aus der der Pilz besteht. Das ist ja das, was im Boden ist. Und das ist ja viel mehr wie die Fruchtkörper. Also das Zeug, was da auf einer Pizza drauf ist. Das heißt, das ist die Antwort nicht. Aber die Antwort ist trotzdem verwirrend, weil es gibt zwei unterschiedliche Definitionen von dem, was eigentlich ein Individuum ist von einem Pilz. Und woran liegt es? Naja, 1992 hat zum ersten Mal, und ich meine wirklich 1992, nicht 1892, hat zum ersten Mal wirklich jemand gemessen, wie groß ein Individuum von einem Pilz ist im natürlichen Lebensraum. Und was war das? Was haben sie herausgefunden? Das Ding bedeckt eine Fläche von über 60.000 Quadratmeter, ist 1500 Jahre alt und wiegt 10 Tonnen. Also ein richtiger Klopper. Man kann gerade so sagen, gigantisch groß. Andererseits gehört ja, wenn man einen Pilz untersucht, das so in den Bereich Mikrobiologie. Das heißt, man sieht eigentlich Pilze als Mikroorganismen an. Und damit meine ich jetzt nicht bloß Hefe, also das Zeug, wo der Bier macht, und das sind sowieso Einzeller, sondern ich meine wirklich Pilze, die aus Filamente bestehen, sogenannte filamentöse Pilze. Die können auch mikroskopisch sein. So, und das liegt daran, dass Pilze ganz anders sind wie du und ich. Wir sind nämlich sogenannte unitare Organismen. Das heißt, wir haben einen bestimmten Bauplan. Wir haben Allgälerrieb, 2 Pranken, 2 Latschen. So sehen wir aus. Wir haben den gleichen Bauplan. Gibt es natürlich leichte Unterschiede, aber im Prinzip ist es das Gleiche. Dein Hund und deine Katze genauso. Das sind alles unitare Organismen. Jetzt gibt es auch noch ganz andere Organismen. Und zu denen zählen die Pilze. Das sind sogenannte modulare Organismen. Das heißt, die bestehen aus Modulen. Und die Module sind das Mikroskopische. Wenn aber viel von den Modulen zusammenbauen tust, dann kommt am Ende unter Umständen so ein Boller raus, wie den ich jetzt gerade erzählt habe, wo so riesengroß ist. So, das heißt, du kannst sagen, ein Pilzindividuum ist entweder das Modul, dann ist es bei einem Pilz eine Hyphenspitze mit der durchschnittlichen Länge von Hyphen, die da dran hängt. Das ist eigentlich ein mathematisches Konstrukt. Und das kannst du sagen, ist das Individuum von einem Pilz als Modul. Man kann aber auch das Individuum definieren als der Klon, alles was aus sozusagen einem sexuellen Vorgang sozusagen hervorgegangen ist, einer Zygote sozusagen, oder in dem Fall jetzt die Spore, wo da irgendwann einmal vor 1500 Jahren auf dem Hügel gelandet ist und jetzt den Kavenzmann von Pilz da gemacht hat. Das heißt, die Antwort, was ist ein Pilz, was ist ein Individuum von einem Pilz und wie groß ist ein Pilz, hat keine eindeutige Antwort, weil du musst noch dazu sagen, Mensch, jetzt das Modul oder Mensch das ganze Ding, wo zusammenhängt. Natürlich hängt bei dem Ding, wo 1500 Jahre alt ist, das alles nicht mehr zusammen, aber es ist letzten Endes genetisch identisch. So haben die das nämlich festgestellt, die sind damals einfach ins Feld gegangen, haben ein paar Fruchtkörper eingesammelt, haben die genetisch untersucht und von angrenzenden Individuen auf der genetischen Basis einfach abgegrenzt und haben sie halt gesagt, naja gut, das ist so groß, ist der Pilz. Ja. Haben sie natürlich keiner gesehen, weil das ist so ein Boot drin, konnte schon nichts sehen. Ja, also das ist einfach interessant, weil in dem Fall halt einfach, wie groß ist ein Pilz oder was ist ein Individuum von einem Pilz, keine eindeutige Antwort hat. Das ist man einfach aus dem normalen Sprachgebrauch ist man das nicht gewöhnt. Das ist ein bisschen verwirrend. Und bei Pilzen geht es noch ein Stückchen kompliziert dazu. Nämlich innerhalb von so einem Kompartiment, von einer Hyphe sozusagen, eine Zelle von einem filamentösen Pilz, da können oft
mehrere, sagen wir mal 2 verschiedene Zellkerne drin sein. Und zwar jahrelang, nicht nur in einem kleinen Stadium, sondern wirklich jahrelang sorgfältig jeder von den Zellkernen immer weitergeben durch einen besonderen Mechanismus. Das heißt, es ist wie wenn du in jeder von deinen Zellen drin hättest 2 verschiedene Individuen. Jeder ist ein bisschen anders, jeder hat eine andere Meinung, jeder exprimiert ein bisschen anders, seine Gene. Das heißt, das musst du dir mal vorstellen, was da los ist in so einem Pilz. Das ist unwahrscheinlich interessant. Das heißt, da ist nicht mal, sagen wir mal, eins von deinen Kompartimente genetisch eindeutig festgelegt, sondern das sind eigentlich die Zellkerne, die vielleicht die beste, naja, beste Definition von einem Individuum sind. Und natürlich, was noch ein bisschen komplizierter, wenn Hyphen miteinander verschmelzen, das erfolgt zwar nur unter bestimmte Gesetzmäßigkeiten, jetzt kann nicht jeder mit jedem da verschmelzen, aber wenn die mal verschmelzen, können sie die, wie gesagt, die Zellkerne austauschen. Das führt dann eben dazu, dass da verschiedene Zellkerne im Zell sind, unter anderem. Aber die können auch andere Sachen austauschen, zum Beispiel Viren. Also auch genetische Informationen. Viren sind für Pilze nicht unbedingt was Negatives, können auch was Positives sozusagen bedeuten, die Mykoviren. Und andere genetische Elemente, ne, zum Beispiel Organelle, die auch DNA enthalten. Das heißt, so ein Pilz kann ein bisschen ein Flickerlteppich von genetischem Material sein, alles in der gleichen Röhre drin, sozusagen, im gleichen Zytoplasma drin. Also ganz anders, wie man das normalerweise kennt, wenn man jetzt von unserer Erfahrung ausgeht. Naja, und das ist die Antwort auf die Frage, wie groß ist ein Pilz? Die Antwort ist, kommt drauf an, was du mit meinst. Meinst das Modul, dann ist das Ding winzig klein und mikroskopisch. Meinst das ganze Gebilde, was aus einer Zygote hervorgegangen ist, das heißt die Ansammlung von Modulen, dann ist das Ding plötzlich riesengroß. Na, das war jetzt die Antwort auf die Frage. Jetzt weißt du Bescheid. Allah, bis zum nächsten Mal.